Die Vogelhochzeit Sie wollen nämlich auch die Vogelhochzeit spielen. Das sind die große Frau der Bräutigam. Genau, eine Braut und ein Bräutigam. Ihr beide könnt mal aufstehen. Ihr haut jetzt mal davor vor den Tisch. Guck mal. Hinten, schön. Guck mal. Was hat denn die Braut auf dem Stuhl? Ein Schleif. Ein Schleif. Und ein Schleif. Einen schönen weißen Rosenstrauß. Und was hat der Mathis Schönes an? Ein Schleif und ein Hut. Und eine Jacke. Guck mal, was der Mathis für eine Jacke anhat. Vogel wollte Hochzeit feiern in dem grünen Walde. Fiederallallala, Fiederallallala, Fiederallallalala. Der Bräutigam, Fiederallallala, Fiederallallala, Fiederallallalala. Der Bräutigam, der Bräutigam. Der Bräutigam, der Bräutigam, der Bräutigam. Wie der Rallalala, die Meise, die bringt der Braut die Speise. Wie der Rallalala, wie der Rallalala, wie der Rallalala. Mit seinem langen Schnabel, der bringt den Gästen Messer und Gabe. Wie der Rallalala, wie der Rallalala, wie der Rallalala. Und die A-Hanten, das waren die Musikanten. Wie der Rallalala, wie der Rallalala, wie der Rallalala. Wir sind auch Musikanten und kommen aus Schwabenland. Wir sind auch Musikanten und kommen aus Schwabenland. Ich kann spielen, wir können spielen. Die kleine Flöte, die kleine Flöte. Wir sind auch Musikanten und kommen aus Schwabenland. Ich kann spielen, wir können spielen. Die große Tromme, die große Tromme. Wir sind auch Musikanten und kommen aus Schwabenland. Wie der Rallalala, wie der Rallalala, wie der Rallalala, wie der Rallalala. Der setzt sich auf den besten Platz. Wie der Rallalala, wie der Rallalala, wie der Rallalala, wie der Rallalala. Wie der Rallalala, wie der Rallalala. Wie der Rallalala, wie der Rallalala. Die Vogelhochzeit aus und alle Ziffern hügt nach Haus. Wieder rallala, wieder rallala, wieder rallala, wieder rallala, rallala. Nun ist die Vogelhochzeit aus und alle Ziffern hügt nach Haus. Wieder rallala, wieder rallala, wieder rallala, wieder rallala, rallala.